Es ist noch nicht so lange her, da war ich kurz davor, mein Bassdrum-Pedal zu verkaufen. Und dann habe ich noch mal ganz kurz nachgedacht und gesagt, ich könnte mich ja noch mal etwas genauer mit den Einstellungen beschäftigen. Auch wenn dieses Pedal jetzt vielleicht etwas spezieller ist, gelten trotzdem alle Einstellungsmöglichkeiten, die du am Pedal hast, für praktisch alle Pedale am Markt. Wenn du wissen möchtest, welche 3 Einstellungsmöglichkeiten es gibt und wie du für deine Spielweise die beste Konfiguration herausfindest, dann bleib jetzt dabei. Hey moin, ich bin Aram von Groove Dynamics und schön, dass du wieder dabei bist und zuschaust. Bevor du jetzt direkt anfängst rumzuschrauben und irgendwelche Winkel zu verstellen, würde ich dir empfehlen, dich erstmal mit diesen folgenden Fragen zu beschäftigen. Was genau brauchst du eigentlich vom Pedal? Das heißt, was sind deine Anforderungen und welche Tempi spielst du auch die meiste Zeit? Also brauchst du eher Schnelligkeit? Brauchst du eher Lautstärke oder bist du eher im leiseren Setting unterwegs? Brauchst du viel Dynamik oder spielst du eigentlich immer wieder dieselbe Lautstärke? Diese ganzen Fragen solltest du als erstes beantworten, bevor du dann daran gehst, das Pedal wirklich zu verstellen. Wenn du diese Fragen für dich beantwortet hast und jetzt eine Vorstellung, eine Klarheit darüber hast, was du eigentlich brauchst, was du spielst, dann kannst du hingehen und anfangen, das Pedal zu verstellen. Aber wenn du dich jetzt fragst, ja, was kann ich denn verstellen und wie sollte ich das dann am besten verstellen, damit ich das bekomme, was ich eben brauche vom Pedal, dann gehen wir jetzt Stück für Stück alle 3 bzw. alle 4 Punkte durch, die du eigentlich am Pedal verstellen kannst. Fangen wir als erstes mit der Beaterhöhe an. Was ist das konkret? Nun, je nachdem, welche Bassdrum-Größe ich habe, kann ich hiermit einstellen, dass ich natürlich im besten Fall die Trommel in der Mitte treffe. Also du kannst das mit der Snare Drum vergleichen. Wenn ich eher an dem Rand spiele, dann habe ich natürlich sehr viel Rebound, sehr viel Kontrolle, aber der Sound ist sehr, sehr dünn, sehr obertonreich. Und wenn ich in der Mitte spiele, habe ich den vollen Ton und einen sehr satten Sound. Genau dasselbe möchte ich natürlich auch bei der Bassdrum erreichen. Das heißt, ich sollte die Beaterhöhe mit dieser Schraube hier am besten so einstellen, dass ich mit dem Schlegel, mit dem Beater, das Fell direkt in der Mitte treffe. Dein Fokus sollte also der Sound sein. Und je nachdem, wie die Höhe des Beaters eingestellt ist, verändert sich natürlich auch deine Spielweise ein wenig. Das heißt, wenn der Beater eher niedrig eingestellt ist, hast du weniger Gewicht, was du zurücklegen musst und kannst auch insgesamt schneller spielen. Wenn der Beater weiter herausguckt, hast du insgesamt einen etwas längeren Weg und ein bisschen mehr Gewicht insgesamt. Noch eine wichtige Info für dich, wenn du die Beaterhöhe einstellst. Achte mal drauf, dass du mit dem Stab hinten nicht an das Fell triffst. Also wenn das der Fall ist, dann solltest du wieder ein bisschen die Höhe vergrößern und es so einstellen, dass du nicht mit dem Stab am Fell reibst. Kommen wir zum nächsten Punkt, der Federspannung. Ich habe jetzt mal demonstrativ die Spannung maximal gelöst. Das heißt, wie du sehen kannst, gibt es eigentlich keine Möglichkeit mehr für das Pedal, wieder in eine Grundhaltung, Grundposition zurückzukehren. Das heißt, die Spannung ist nicht mehr vorhanden. So, und wenn ich jetzt hier anfange, die Spannung weiter aufzudrehen, dann kommt irgendwann der Punkt, wo diese Grundhaltung, diese gewisse Minimalspannung wieder eintritt. Und das wäre jetzt der Fall. Das heißt, jetzt habe ich praktisch ein Minimum an Federspannung und der Beater kehrt immer wieder zu seiner Grundposition zurück. Aber du siehst schon, es wackelt immer noch. Das heißt, ich drehe mal noch ein bisschen weiter auf und habe dann zumindest noch ein bisschen mehr Spannung und es wackelt nichts mehr. So, kurzer Szenenwechsel. Den Test, den ich eigentlich jetzt dir zeigen wollte, hat leider nicht wirklich funktioniert bei der ersten Aufnahme, weshalb ich dir das jetzt hier an der Bassdrum zeige, wo das Pedal dann fest montiert ist. Aber nochmal ganz kurz generell etwas zur Federspannung. Die Aufgabe der Feder ist es, den Beater zurückzubringen. Das heißt, je höher die Spannung, desto schneller wird auch der Beater dann zurückkommen. Der Nachteil dabei ist natürlich, dass jeder Schlag schwieriger wird durch den erhöhten Widerstand, je höher die Federspannung dann eingestellt ist. Das Ziel sollte sein, die beste Balance zwischen Rückprall und Widerstand zu finden.
So, und jetzt wollte ich dir gerne Folgendes demonstrieren. Wenn ich jetzt hier den Beater an das Fell drücke und langsam loslasse, dann wäre jetzt interessant zu sehen, wie oft der Beater jetzt noch zurückfedert. Also wie du siehst, war das Nachschwingen jetzt nicht sonderlich häufig. Das ist nämlich jetzt auf die niedrige Federspannung zurückzuführen. Jetzt erhöhe ich mal die Federspannung auf das Maximale und wir wiederholen mal den Test. So, die Federspannung ist auf das Maximale eingestellt. Das heißt, sie ist jetzt schon unter starker Spannung und ich drücke jetzt wieder den Beater gegen das Fell und lasse gleich los. Du siehst also dieses leichte Nachwippen vom Beater. Das ist natürlich jetzt hilfreich, wenn du besonders schnell spielen möchtest und nicht unbedingt eine große Lautstärke brauchst. Jetzt machen wir mal denselben Test mit einer anderen Beater-Position, nämlich wenn der Beater sehr nah am Fell positioniert ist. Und dazu drehe ich jetzt die Federspannung wieder auf das Minimale zurück. Kleiner Tipp am Rande, wenn ich jetzt hier oben die Schraube festhalte und dann unten die Schraube löse, dann kann ich das sehr komfortabel hier einstellen, welche Einstellung ich für die Feder haben möchte, und dann lasse ich einfach los und der Stab rutscht dann in die jeweilige Position, anstatt dass ich ständig gegen den Widerstand der Feder drehen muss und einstellen muss. Das ist mir zu anstrengend, insofern einfach festhalten, die Schraube lösen und dann habe ich die gewünschte Einstellung. Okay, ich habe jetzt mal den Beaterwinkel so eingestellt, dass er wirklich sehr, sehr nah am Fell positioniert ist und die Federspannung ist auf das Minimalste eingestellt. Und jetzt machen wir mal denselben Test. Ich drücke den Beater gegen das Fell und ich merke schon, der Widerstand ist praktisch nicht vorhanden. Und ich glaube, ich vermute, was jetzt gleich passieren wird, wenn ich jetzt den Beater loslasse, nämlich so gut wie gar nichts. Also den Beater kümmert es nicht, was jetzt hier gerade passiert. Ihr seht, das ist wirklich ein minimalstes Nachschwingen. Also für ein schnelles Spiel praktisch gar nicht gedacht. Für leises Spiel ist das vielleicht gar nicht so verkehrt, weil ich natürlich sehr, sehr weich spielen kann. Und wenn ich nicht das schnelle Spiel brauche und auch in einem Setting arbeite, wo ich sehr leise spielen muss oder vielleicht auch niedrige Lautstärken spiele, dann wäre das eigentlich optimal. Ich habe kaum Widerstand und ich habe keine große Lautstärke, weil der Beater einen sehr kurzen Weg zum Fell hat. So, jetzt gehen wir in die andere Richtung. Ich erhöhe jetzt die Federspannung wieder auf das Maximale und wir schauen dann, was dann passiert. So, Feder ist eingestellt. Ich drücke jetzt den Beater wieder gegen das Fell. Der Widerstand hat sich natürlich erhöht und ich lasse jetzt los. Also du kannst sehen, der Beater schwingt zwar deutlich häufiger nach und auch schneller insgesamt, aber verstummt dann doch relativ schnell. Aber wenn du jetzt hier schnell spielen möchtest, dann kommt der Beater sofort zurück. Also ich habe den direkten Rückschlag und kann sofort wieder spielen. Nur habe ich natürlich in dieser Position überhaupt gar keine oder kaum Möglichkeit, wirklich Lautstärke zu produzieren. Das heißt, mit dieser Einstellung geht es nur um Geschwindigkeit. Kommen wir jetzt zum dritten Punkt, dem Beaterwinkel. Ich habe hier natürlich immer noch die harte Federspannung, allerdings habe ich den Beaterwinkel so verändert, dass er sehr nah am Fell ist. Mit dieser Einstellung kann ich sehr schnell spielen, aber habe natürlich deutlich weniger Dynamik und Lautstärke insgesamt. Wenn ich das brauche, dann wäre das vielleicht eine gute Einstellung dafür. So, das andere Extrem wäre jetzt, den Beater fast horizontal, sogar noch ein Stückchen weiter zu positionieren, Federspannung so locker einzustellen, dass sie gerade so greift. Somit habe ich natürlich die größtmögliche Dynamik, weil ich natürlich den größten Weg habe zum Fell und auch wieder zurück und damit automatisch eben die größtmögliche Lautstärke, wenn ich sie brauche. Die Lautstärke bildet sich dadurch, dass Distanz gleich Geschwindigkeit ist. Das heißt, wenn ich in einer absolut flachen Position anfange, beschleunigt sich der Beater auf dem Weg zum Fell und produziert eben somit die größtmögliche Lautstärke. So, der vierte und letzte Punkt, ein bisschen eingeklammert, weil er für die meisten von uns nicht wirklich relevant ist der Pedalwinkel. Ich kann ihn natürlich verändern, so wie ich möchte, aber ich würde jetzt einfach mal behaupten, dass die meisten Schlagzeuger mit dem Standardwinkel, der um die 30 Grad liegt, wunderbar auskommen.
So, wie geht's jetzt weiter? Du hast jetzt diese ganzen Informationen und weißt vielleicht gar nicht, wo du jetzt anfangen sollst. Also ich würde dir empfehlen, du fängst einfach bei den Standardeinstellungen an, womit eigentlich die meisten Pedale auch ausgeliefert werden. Also, der Bieterwinkel wäre 45 Grad. Pedalwinkel, wie gesagt, ist in den meisten Fällen bei 30 Grad eingestellt. Die Federspannung stellst du ausgewogen ein. Das heißt, oben und unten hast du denselben Abstand zur Halterung, wo der Stab durchgeführt wird. Wenn du jetzt aber zwei unterschiedlich große Schrauben hast, womit du die Federspannung arretierst, dann guckst du natürlich, dass der Stab unabhängig der Schrauben mittig positioniert ist. Und wenn du diese Einstellung jetzt hast, kannst du noch mal zu deinen Fragen am Anfang zurückgehen und gucken, was brauchst du denn, was sind deine Anforderungen, in welchen Tempi bewegst du dich am meisten und tastest dich dann langsam an die Einstellung ran, die du für deine Spielweise dann brauchst. Wenn du jetzt deine Konfiguration gefunden hast und darauf hoffst, dass du jetzt automatisch schneller spielen kannst, dann muss ich dich leider enttäuschen. Selbst ein sehr gutes und teures Pedal ersetzt nicht deine Fußtechnik. Also es ist immer noch dann auch deine Aufgabe, dich mit der Fußtechnik zu beschäftigen, aber das ist ein Thema für ein anderes Video. Übrigens ganz kurz noch was zu meinem Pedal. Ich habe hier übrigens das Perfect Balance Jojo Meyer Pedal von Sonor. Das habe ich jetzt für mich so eingestellt, dass der Bieter waagerecht ist und die Federspannung eben ausgewogen ist. Das ist für mich aktuell eine sehr gute Konfiguration, die für mich wunderbar funktioniert, wo ich sehr viel Dynamik habe, auch die Lautstärke, die ich brauche, weil das Pedal ein bisschen dafür bekannt ist, dass es nicht unbedingt auf Lautstärke ausgerichtet ist, sondern eben auf Geschwindigkeit und Kontrolle. Aber mir gefällt die lineare Bauweise, das heißt, ich habe genau denselben Schub nach vorne als auch wieder nach hinten und ich komme damit mittlerweile sehr, sehr gut klar, nachdem ich das jetzt für mich besser eingestellt habe. Wenn du jetzt noch weitere Fragen zu deiner Pedalkonfiguration oder vielleicht zu einem Kauf hast, dann geh jetzt auf groovedynamics.de. Da kannst du mir dann eine Anfrage stellen für eine Probestunde, wo wir dann in Ruhe sprechen können, ob und wie ich dir dabei helfen kann, dass du in viel kürzerer Zeit dein Schlagzeug auch richtig meistern kannst. Also, das war's für heute und wir sehen uns im nächsten Video.